vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Aber vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vorüber, ja. Vergessen, nein. Deshalb widmet sich dieser kleine Film, getragen durch das kleine Lied Vergangen, vergessen, vorüber, einst gesungen von Freddie Quinn, geschaffen von Franz, Eugen und Helmut Manfred Niedl, diesen einzigen Hofgut. Schauen Sie sich doch unsere Version einmal an. Noch war es möglich, hier zu drehen, vielleicht bald nie wieder. Über Ihr Interesse freuen sich der Liedermacher, Sänger und Künstler Reno Schödel aus Roßtal und die Filmstudios Eschenbach-Krieber-Film Christian bald auf. Was interessiert uns an alten, historischen, oft schon verfallenen Ruinen? Eine gewisse Neugierde, das Spüren der Unendlichkeit, das Fühlen und Wahrnehmen vergangener Zeiten, wenn auch die Objekte nicht mehr vorhanden. Und hier nun das einzige Hofgut Oettershausen. Es entstand an dieser Stelle erst gegen Ende des 16. Jahrhunderts. Zuvor waren einige Höfe einem befestigten Fronsitz zugeordnet worden, der weiter südlich des eigentlichen Gebäudes lag. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Die Zeit deckt den Mantel darüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Kann wissen, wo wir einmal landen. Wer kann wissen, was einmal geschieht? Wer kann wissen, ob wir einmal stranden? Immer ist es nur das gleiche Lied. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Die Zeit deckt den Mantel darüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Kaum noch ein Stein steht von dem alten Bauwerk, das schon bessere Zeiten hat gesehen. Nicht ein Wort und nirgendwo ein
sein Name. Keiner weiß, wie lang wird es dort noch stehen. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Die Zeit deckt den Mantel darüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Wie arbeiteten die Bauern und Angestellten unter ihren Gutsherren? In unseren Vorstellungen sehen wir die beschwerlichen Bauernarbeiten, pflügen, säen und ernten. Wir erleben die ausgelassenen fröhlichen Feste und Feiern in diesen jetzt verfallenen Hallen. Im Jahr 1651 erwarben die aufsteigenden Grafen von Schönborn die Besitzungen des Echten. Sie ließen in den 1740er Jahren das Hofgut errichten, das in dieser Form bis ins Jahr 2011 Bestand hatte. Sieht schon erst richtig an. Den Mantel darüber. Vergangen. Das Echten. Los geht's. Okay? Los geht's. Ganz jetzt nochmal, ne? Wie? Ja. Die Zeit. Einmal. Jetzt bitte. Jetzt noch nicht. Wollt ihr was noch machen? Ja, mach mal los. Ja, oder gar nicht bewegen. Jetzt drehst du rum und gehst langsam rein. Los geht's. Wir einmal langsamer. Okay? Ja, ja. Ganz langsam. Vorbei. Los geht's. Wer kann wissen? Nicht singen, einmal laufen, ganz genau. Und gehst an der Kamera langsam vorbei. Und jetzt steht nur noch ein Rest von dem einst riesigen Besitz als Ruine. Mitten in der herrlichen Landschaft, oberhalb des Mains, in der Nähe von Volkach. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Die Zeit deckt den Mantel darüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Wer kann wissen, wo wir einmal landen? Wer kann wissen, was einmal geschieht? Wer kann wissen, ob wir einmal stranden? Immer ist es nur das gleiche Lied. Vergangen, vergessen, vorüber. Vergangen, vergessen, vorbei. Die Zeit deckt den Mantel darüber. Vergangen, vergessen, vor.